Mein Name ist Juliane Feldmann und ich arbeite als Beraterin für Finanzdienstleistungen bei der Audi Berlin GmbH. Aus vielen Gesprächen mit unseren Kundinnen und Kunden weiß ich, Reparaturen kommen meist unerwartet und können je nach Größe ein tiefes Loch in den Geldbeutel reißen. Gegen Unfälle sind viele mit einer Kfz-Versicherung abgesichert. Aber was ist mit dem Rest der unvorhersehbaren Reparaturen, die die Funktionsfähigkeit Ihres Fahrzeugs beeinträchtigen? Daher mein erster Tipp: Verlängern Sie Ihre Garantie. Bei Neuwagen bietet die Audi AG grundsätzlich 2 Jahre Herstellergarantie. Und für Gebrauchtwagen gibt es die Audi Gebrauchtwagen Plus Garantie von 12 Monaten. Wenn Sie in diesem Zeitraum eine Garantieverlängerung vereinbaren, haben Sie bis zu weiteren 3 Jahren perfekten Schutz vor vielen unerwarteten Reparaturkosten. Ihr Fahrzeug wird zudem ausschließlich in anerkannten Werkstätten mit Audi-Originalteilen repariert. Die Leistungen der Garantieverlängerung entsprechen dem Umfang der Herstellergarantie, was eine volle Kostenübernahme bis zur vereinbarten Gesamtfahrleistung des Fahrzeugs bedeutet. Je nach Wunsch können Sie zwischen 1, 2 oder 3 Jahren Verlängerung auswählen und haben durch gleichbleibende monatliche Beiträge ohne Ratenzahlungszuschläge Planungssicherheit. Alternativ kann auch ein Einmalbetrag gewählt werden. Und das Beste ist, dass Sie Ihre Rate ganz individuell online berechnen und abschließen können. Bei Fragen stehe ich Ihnen selbstverständlich gerne zur Verfügung. Und noch ein Spartipp: Je eher Sie sich für den Abschluss der Garantieverlängerung entscheiden, desto günstiger ist Ihr Beitrag. So viel zu den nicht planbaren Reparaturen. Aber wie kann man sich vor Kosten von vorhersehbaren Werkstattaufenthalten wie der Inspektion des Fahrzeugs schützen? Nicht selten fällt die Rechnung hier auch schon mal höher aus als erwartet. Dazu mehr im zweiten Teil.